hallo willkommen zurück zum nächsten part von castlevania 3 und ich hab mich wieder ein bisschen beruhigt und wir machen weiter wo wir aufgehört haben und bläh ich bin wieder hier so rent du darfst noch mal machen noch bin ich ruhig drauf merkt ja noch wo gemerkt ich brauche schon der scheiße ich bin noch ein bisschen still gerade drauf vielleicht liegt auch da aber ich ja effekte schon an mich zu querspiel ich liebe es räusperchen lasse ich mir jetzt trotzdem so sein vielleicht rege ich jetzt auch gerade zu leise das ist mir aber auch gerade völlig egal kann man da eigentlich nein ach grant wer bloß nicht die axt ich habe auch jetzt keine lust mich weiter mit jetzt zu ärgern ganz ehrlich schlau ich mir jetzt mal diesen bäm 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 so feierabend jetzt werde ich mich wieder ein bisschen konzentrierter spielen wieder und ich habe jetzt dann irgendwie was im hals hier merke ich schon wieder ich weiß jetzt nicht woher ich das wieder habe tschuldigung Leute Moment da tue ich auch nötig wegschneiden ist mir auch gerade egal ich huste und huste und blase und krächtze und steche kräfte anwender rum ich spiele jetzt auch nur noch mit grant jetzt gerade ja grant du bist die nummer eins hui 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 runter ja du kleiner sack war gerade so schön gerade innerlich gedacht so jetzt komme ich an den locker vorbei nichts kann mich aufhalten ich könnte mich eigentlich jetzt selbst direkt in den tod stürzen eigentlich für die aber nein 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 ich werde es nicht machen ne okay er übernimmt den Job schon für mich ja okay er kann mich nicht treffen so ja komm mal näher du Blöppmann ja spring doch weg von mir Freikling noch einen tot gesprungen und eine nummer eins so ab dich ach leck mich keinen Bock drauf aaaah fängt doch schon wieder an mhm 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 stelle hat aha der kopf ja renne mir rein oh arsch Moment ich bin bisschen konzentriert mir egal komm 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 hoi hoi warte mal ja so müsste es gehen so nicht ich bin jetzt gerade konzentriert sorry aber ich sage jetzt nicht viel ich will den Blödarsch jetzt tätig machen hier hä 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 mhm du kriegst mich nicht du kriegst mich nicht du kleiner Sack du kleiner Penner komm her ha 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 you lose jawoll ja danke Grant jetzt bist du mir doch mal richtig sympathisch geworden gerade eben lalalala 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 what the okay where are you thanks to helping me I'm Zipha the vampire hunter ihr kannst nur einen vampire hunter geben unter uns mein Fraulein wieso him ist das ein Kerl? ich dachte er wäre eine Perle oder so Mädel hm egal nehmen wir mit ja ich halb jo hände schütteln ich habe jetzt schon keine Lust ich habe jetzt schon keine Lust aber ich bin weiter aber ich bin weiter ich bin schon wieder richtig gut gelaunt man merkt es weil ich gedacht habe okay was hat die denn da wow okay kann die auch noch was anderes hm hoffentlich kommen wir sonst gleich gleich noch Davy Jones oder so noch entgegen oder oder Bambussa ja toll wird man ja dann kommt der richtig spät Nee, das will ich nicht haben Mhm Also Einvermoortes Schiff Gleich kommt Davy Jones zu mir hin Fürchtest du den Tod? Dööö Döööö Kann ich den Arsch jetzt mal ausweichen irgendwie. Okay. Attacke! Ja! Ja, wunderbar. Oh Gott. Die Frau ist... Moment! Was ist das da auf dem Boden? Das sieht mir sehr verdächtig aus. Ich trau das nicht. Moment. Entweder ist da nichts oder... Keine Ahnung. Ich gehe da auf jeden Fall jetzt nicht drauf. Könnte... Warte mal. Oder? Ah! Ach! Nein! Warum bin ich in die Leiter gelaufen? Ich orgen. Ah. Hau dich mit meinem Stab. Ich glaube schon mal ein Stück. Oh Gott! Wow! Okay, Mädel. Du bist mir sympathisch. Oh! Also die ist mir... Finde ich nicht schlecht. Die Tuse. Die hat was drauf. Sie ist sehr... ...sehr mir sympathisch geworden. Re-e-e-end! Und... Okay... Okay... Ja... Aber klar. Was? Warum? Weshalb? Wieso? Oh, das fängt schon wieder an Ich stelle mich so doof an Hau ab, mag dich nicht Nö, hau ab, das will ich nicht Johoho und der Buddelrutsch Ah Gott Warum baue ich eigentlich so Mist? Das Spiel ist doch so einfach, warum? Ich verstehe nicht, was mit mir los ist die letzte Zeit Warum spiele ich so scheiße? Das ist nicht normal wieder Mann Kapiss dich Da, geh weg Will ich nicht Komm her Komischer Mann Oh ja So Trevor Rules Sag ich jetzt nur Ich mag Trevor Warum finde ich Trevor besser als Simon? Ich mag gar nicht alle Bellmans irgendwie Okay Okay, mit eins in Bellman, die ich bis jetzt noch nie mal richtig gespielt habe War ja Ähm Wie ist er da bei Der Zorro war ja da Der mal Zuma mitmacht Ähm Moment Julius Bellman glaube ich war das Ich habe den hässlichen Durch wieder Boah Mein Leben hat keinen Sinn mehr, weil der scheiß Geist mir jetzt auf den Sack geht Der Dolch ist für mich immer noch die beschissenste Waffe in diesem Game Okay, wenn ich mal dran überlege Wie früher ich den Dolch vergöttert habe bei Castlevania 4 Verstehe ich heute jetzt nicht, warum ich das getan habe Hm Verstehe es nicht Ich verstehe es selber nicht Hm Hätte ja sein können Dass ich hier vielleicht irgendwo Ja komm mir doch Du blödes Pissschlumpen Drecksschwein Mein Gott Ne ey Boah ey Ich bin gerade ein bisschen am zusammenreißen Weil ich keinen Bock habe gerade der Rot zu brüllen Aber das Spiel zwingt mich wieder dazu zu brüllen Mann Ja sowas Aua Aua Er hat mir meine stinkenden roten Skelettzählen in mein Auge rumgespielt Und meinem Nase Ja ey Das reicht's Mein Gott Wirf doch deine Flamme, du dumme Pussschlampe Boah Komm Du bist echt Komm Mann Mann ich hab schon wieder keinen Bock auf das Scheißspiel Trägt mich schon wieder aus Meine Fresse ey Das ist doch mein eigenes Schuld Weil ich mich auch zu dumm anstelle Mann jetzt Weg da jetzt Rechts Warum hat der jetzt Die Dua aktiviert Ich hab nicht mehr nach oben gedrückt Jetzt hab ich keine Energie mehr Ja komm Schmeiß mich runter Komm Ja toll So kannst du das Du Scheißspiel Meine Güte Was ein Dreckspiel Hier am Sonnen Ja Der wirf doch in die Refall Komm Weg jetzt Reicht's Nein Ich hab mir die Drexuhr genommen Weil ich so blöd, beschirrt und doof bin Mein Gott Nee ey Gott scheißegal Die drei Punkte Boah Ich kann mich so aufregen Ja Könnt ihr euch wieder freuen Ich regt mich wieder auf Es zu doof Piss dich Warum springe ich jetzt Erklär mir einer Warum bin ich jetzt gesprungen Scheiß auf den Geist Scheiß der Umkopp Du verpiss dich ey Hässlichen Guck mal Weck dir bleib liegen Ey War ja So Klar Ob du Pizza Mehr wieder Auf den Kopf Gumm Tänzels Warno ab So Schicht im Schacht Jetzt hier Man wirft deine Knochen woanders hin Behinderten Komm her Du dämlicher Wichsgeist Warum taust du jetzt unbedingt jetzt hier auf Naja wir müssen ja respawnen wieder Weil wir hätt können Noch so wie du Pinaten Meine Fresse So Bin so jetzt gleich tot Hier im Moment Ist ja gar nicht irgendein Dreck Scheiße Okay Ja fall doch runter Du dreckiges Herz Herz Steiger Kacken Ach komm Lass es sein Nee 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 Es riecht nach F F Fuck Fuck Bäh Oh Gott Das kann man werden Spreng doch da hoch, du Peanutn! Ja, genau! Weck mich doch alle, ey!